Die fünf kostspieligsten Hurricanes Naturgewalten mit verheerenden Folgen 1. Hurricane Katrina, 2005, mit geschätzten Schäden von über 125 Milliarden US-Dollar ist Hurricane Katrina der teuerste Hurricane in der Geschichte der USA. Er traf vor allem die Stadt New Orleans schwer. 2. Hurricane Harvey, 2017 Hurricane Harvey verursachte Schäden in Höhe von etwa 125 Milliarden US-Dollar, hauptsächlich in Texas und Louisiana. Besonders betroffen war die Stadt Houston. 3. Hurricane Maria, 2017 Hurricane Maria richtete auf Puerto Rico massive Schäden an und kostete die Insel mehr als 90 Milliarden US-Dollar. Es war einer der schlimmsten Hurricanes, die je auf die Karibik getroffen sind. 4. Hurricane Sandy, 2017 2012, Hurricane Sandy traf die US-Ostküste und verursachte Schäden in Höhe von rund 70 Milliarden US-Dollar. Besonders New York City war stark betroffen. 5. Hurricane Irma, 2017 Hurricane Irma richtete massive Schäden in der Karibik und Florida an und verursachte Schäden von etwa 50 Milliarden US-Dollar. Es war einer der stärksten und zerstörerischsten Hurricanes der letzten Jahre. 7. Fourier-Pierre Schäden in Höhe von 20 Milliarden US-Dollar in Höhe von 30 Milliarden US-Dollar